Und wir haben Musik über die Rheinbrücke. Für alle, die morgens nicht mehr im Stau stehen wollen, bleiben kurz hier stehen, nehmt euch kostenlose CDs mit. Ich bin der Jo Jolee und das ist das Rheinbrücke-Lied. Morgens, wenn die Nebbel steichen und im Bienwald Fächel peifen, alles ist noch dunkel, dann mach ich mich auf die Gas. Jeden Tag dasselbe Spiel und mit Vollgas ins Gewühl. Alle wissen gleich, du vorne wart'n Riesespaß und dann 5, 4, 3, 2, 1. Wann's rechts blinkt und vorne bremst und hinne hupt, weiß ich genau, ich steh wieder morgens, zuftereibrig im Stau. Wann's rechts blinkt und vorne bremst und hinne hupt, weiß ich genau, ich steh wieder morgens, zuftereibrig im Stau. Ich steh wieder morgens, zuftereibrig im Stau. Mancher ist schon trageweht und mit dem Chaos sich versehnt und packt Zeit für Spaß, weil es dauert noch Zeitzeit. Er träumt von N, Ritz, Wette, Brick, beim Lotto, Hitter, Männer, Glück. Vielleicht in 100 Jahren, du wär die Planung dann so weit. 5, 4, 3, 2, 1. Wann's rechts blinkt und vorne bremst und hinne hupt, weiß ich genau, ich steh wieder morgens, zuftereibrig im Stau. Wann's rechts blinkt und vorne bremst und hinne hupt, weiß ich genau, ich steh wieder morgens, zuftereibrig im Stau. Ich steh wieder morgens, zuftereibrig im Stau. Doch manch, einer packt die Wut, weiß so viel Stau, der tut nicht gut, versucht sich durchzuschlingeln mit viel Hupe durchs Gewühl. Euch, Kulli, ich sei kein Idiot, wir sitzen alle im selben Boot, nenn doch elffach morgens, allesamt das gleiche Ziel. 5, 4, 3, 2, 1. Wann's rechts blinkt und vorne bremst und hinne hupt, weiß ich genau, ich steh wieder morgens, zuftereibrig im Stau. Wann's rechts blinkt und vorne bremst und hinne hupt, weiß ich genau, ich steh wieder morgens, zuftereibrig im Stau. Ich steh wieder morgens, zuftereibrig im Stau. Aber ey, Lösung hab ich für mich? Doch manchmal packt mich nachts die Lust. Dann steig ich auf, setz mich ins Auto und dreht ruf. Und fahr dann ganz alle, über drei prickt es ist schä. Und stell mal vor, wenn's jeden Tag so wär. Und stell mal vor, wenn's jeden Tag so wär. Vielen Dank! Das Lied über die Rai Brück, es versammeln sich immer mehr Menschen. Es gibt noch ein neuer Rekord. Dann machen wir das jede Woche. Und schenken noch irgendwas Schönes aus. Dann können wir die Rai Brück nämlich selber finanzieren, wenn wir das noch ein paar Jahre machen. Also wie gesagt, uns geht's hier um die zweite Rai Brück. Dass man morgens nimmer vielleicht ganz so lang im Stau steht. Und dass es demnächst auch mal irgendeine Lösung dazu gäbe. Weil die funktioniert zwar momentan, es ist ja auch überall Ferie. Aber wenn's mal irgendwann nimmer funktioniert, weil's kaputt ist, weil irgendjemand drar rennt, egal was es ist, dann haben wir ein Rieseproblem. Und vor allem haben wir keinen Plan B aktuell. Und darum stehe ich hier und sing. Und einige andere interessierte Leute, die die Initiative für die zweite Rheinbrücke gegründet haben, die findet ihr auch im Internet, damit sich hier mal wieder ein wenig was bewegt. Und das ist ja auch immer wieder ein wenig was bewegt. Und das ist ja auch immer wieder ein wenig was bewegt. Und das ist ja auch immer wieder ein wenig was bewegt. Und das ist ja auch immer wieder ein wenig was bewegt.